Hallo und willkommen zu Let's Race Super Mario Land! Nach, keine Ahnung, gefühlten 50 Jahren wollen Sonic und ich endlich dieses blöde Race beenden. Weshalb ich nun auch versuche, nach mehreren gescheiterten Anlaufversuchen... Wow, das war episch, das war weniger episch. Scheiß Groupies, lasst mich in Frieden. Ähm, nach mehreren gescheiterten Anlaufversuchen wollen wir nun... Will ich nun auch meinen Teil aufnehmen? Weil manchmal ist einfach so der Player abgekackt. Manchmal wollte das Spiel nicht mehr, manchmal wollte mein PC nicht mehr, manchmal wollte ich nicht mehr. Na komm. Boah, fast wieder klein geworden, das gibt's nicht. Ja, ja, sieht gut aus. Bis jetzt sieht das gut aus. Lass mich in Ruhe, du scheiß Groupie. Boah, lass mich doch in Ruhe. Ja, wir sind hier in der chinesisch angehauchten... Wow. In der chinesisch angehauchten Welt. Oh Gott, jetzt kommen die drei. Deswegen auch diese coole Mucke. So, ich geh hier oben rein, weil das... Ich brauch unbedingt Leben. Oder die... Ups, Alter. Okay, ja gut, ich hab Leben. Das gefällt mir. Fünf Leben. So, so. Ich hasse diese Blumen, ich mein... Nein! Och, Mario. Gleich das erste Leben verkackt. Okay, nochmal. Ähm... Auf diese Blumen kann man draufspringen, ich bin aber nicht sehr erpicht auf ihre Gesellschaft. Gesonders, wenn sie das machen. Okay, nochmal. Zwei Leben verloren. Das ist doch Wunderbärchen. Ich glaub, hier gibt's auch irgendwo einen... Och, Gott sei Dank. Wow. Scheiß Schlange. Wow, das war wieder mehr als knapp. Da. Wow. Boah. Scheiße. Nochmal von Anfang? Oh, ne, doch nicht. Ich dachte schon. Boah. Ich dachte echt, dass ich nochmal von Anfang an machen muss. Das wäre... Da hätte ich mich aufgeregt. Scheiße. Kacke. Warum krieg ich das nicht hin? Ich brauch bald ein Continue. Mio. Da. Ach, scheiße. Wäre ja zu schön gewesen. So, weiter geht's. Ach, nee. Ach. Ach, scheiße. Okay, jetzt geht's los. Wow. Wow. So. Wow, das war wieder mal mehr als knapp. Das war mehr als knapp, aber dafür... So. Soll ich da denn vorbei? Okay, so soll ich vorbei. So. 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 Durch das Level geschafft. Ich hoffe, ich kriege jetzt noch drei extra Leben. Nein, ich kriege die Blume. Ja, super. Die bringt mir im letzten Level ja auch so viel. Naja, egal. Mal sehen. Jetzt sind wir im Flug-Level. Aua. Scheiß Vögelchen. Die fliegen aber auch nicht total scheiße. Ähm. Ist hier ein Stern drin? Ist hier ein Stern drin? Nein. Och. I hate that freaking birds. Game over. Ist mir aber egal. Ich hab ein Continue. Das heißt, ich kann nochmal von dem Level hier anfangen, aber hab halt keine Punkte mehr. Äh. Ich hasse dieses Level, aber wenigstens ist es das letzte. Ähm. Ich weiß gar nicht, wie lange ich bis jetzt gebraucht habe. Aber das kann ich ja noch herausfinden. Ah. An dem Bird bin ich gestorben. Diese Scheiße. Flugzeuge. Lasst mich doch in Ruhe, Leute. Bäh. Ah. Komm schon. Oh, scheiße. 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 Nein, Herz. Nein. Och. Wo war das Herz jetzt drin? Irgendwie bei der Kugel. Irgendwer ist ein Sky. Och. Das gibt's doch nicht. Leute. Ich habe keinen Bock mehr, wieder ein neues Video anzufangen. Ich würde sagen, ich brech das Let's Race ab. Sonic, ich weiß nicht, ob ich gewonnen habe oder ob du gewonnen hast. Wir werden das jetzt nochmal ein bisschen, das ist jetzt die Demo. Ähm. Wir werden das jetzt noch ein bisschen ausdiskutieren. Und dann, wenn wir entscheiden, wer gewinnt. Weil ich habe absolut keinen Bock mehr. Dieses Spiel ist zu frustrierend. Ich, äh, ohne Scheiße, ich habe es nicht so frustrierend in Erinnerung. Ähm. Ja, und ich würde sagen, ja, ich hoffe, das hat, das Let's Race hat euch trotzdem gefallen, obwohl ich so gefailt habe, obwohl ich jetzt jetzt abbreche. Aber mal gucken, ähm, man weiß ja nie, was jetzt noch so kommt. Sonic und ich werden das, wie gesagt, auskundschaften. Und dann werden wir in einem Sieger-Video den Sieger küren. Beziehungsweise den Verlierer, weil der Verlierer ja das Spiel spielen muss. Ähm, jo, wir sehen uns dann beim nächsten Let's Play. Wir, ja, viel Spaß noch. Bis dahin. Ciao.